zusammen mit unserer Drohne und mit euch an den See fliegen. Denn dort befindet sich der Minion Eater. Ihr seht es, es ist eine Kombination aus Plane Eater und einem Minion. Deshalb müssen wir unbedingt jetzt sofort diese Drohne starten, dass wir wirklich noch an den See können. Ihr lasst ein Like da, schaut dieses Video bis zum Ende und abonniert unseren Kanal. Los, Mann, wir müssen raus an den See. Unsere Drohne ist jetzt in der Luft und wir sind auf der Suche nach Minions Eater, Plane Eater und Sea Eater. Ich bin schon so gespannt, was... Wow, schau mal hier, Leute, da sind 2 Kinder. Die winken unserer Drohne, siehst du das? Vielleicht haben die einen Hinweis, vielleicht wissen die, wo der Plane Eater, Minions Eater oder Sea Eater ist. Hoffentlich wissen die Bescheid, Mann. Deshalb müssen wir jetzt mit der Drohne ihnen folgen. Hallo, wie geht's euch, Leute? Mann, wir folgen denen. Die haben bestimmt einen richtig coolen Hinweis für uns. Lasst jetzt mal ein Like da. Lasst ein Like da für unsere Fans, die uns jetzt einen Hinweis geben. Die klettern da ganz gefährlich auf so einen Steg. Die sind richtig mutig. Vielen Dank an euch. Und zum Glück haben wir alles jetzt mit der Drohne und können alles überwachen. Das ist ein Bild. Ihr seht es, da ist Sea Eater drauf. Was macht Sea Eater auf dem Foto? Oh mein Gott, oder ist es Minion Eater? Ich weiß es nicht, Leute. Auf jeden Fall ist hier ein Monster in dem See. Ein Seemonster. Zum Glück sind wir mit der Drohne extra zu diesem See geflogen. Und ihr seht es, die 2 Jungs, die zeigen auf den See. Das bedeutet, in diesem großen See ist irgendwo ein Sea Eater. Leute, ihr habt es gesehen, aber der... Da! Ja, nein, da ist er! Warte, das ist ein Minion Sea Eater. Oh mein Gott, was ist das denn? Ein Minions-Schiff. Oh mein Gott, habt ihr gesehen, das ist ja ein ganzes Schiff voller Minions. Wir sind richtig. Vielen Dank an die Jungs da draußen. Da war Sea Eater. Die Jungs hatten absolut recht. In diesem See gibt es Sea Eater, Minion Schiff und Plane Eater. Den ganzen See werden wir mit euch abfliegen. Schaltet nicht ab und abonniert unseren Kanal. Abonnieren ist komplett kostenlos. Aber das Gute ist, wir sind auf jeden Fall in der richtigen Richtung. Genau bei dem See geht es ab mit diesen ganzen Eater. Aber schaut euch mal an, wie groß der See ist. Ihr seht es, der ist so riesig, dieser See. Der ist wirklich größer als gedacht. Ich dachte, der See ist immer sehr klein, aber der See ist ja richtig riesig groß. Das Problem ist, ich sehe den Sea Eater nicht mehr. Vielleicht ist der Sea Eater jetzt unter Wasser. Ich wollte gerade sagen, und es kann sein, dass Plane Eater natürlich auch in der Luft ist. Das heißt, wir fliegen jetzt erstmal den See ab. Wir haben ja eine Drohne. Wir könnten den Plane Eater mit unserer Drohne locker erkennen. Natürlich, und ihr wisst ja, ein Minion Eater sieht aus wie ein kleiner Minion, aber hat einen riesigen Mund und ist viel größer. Nicht so klein wie er hier, sondern groß wie ein Schiff oder wie ein Flugzeug. Er isst auch alles auf. Jedem, der in die Quere kommt, wird aufgegessen, so wie Flexi. Ganz genau, dieser Minion Eater wird alles aufessen. Deshalb müssen wir auch aufpassen auf unsere Drohne. Okay, wir fokussieren uns jetzt wieder. Wir schauen jetzt weiter auf das Video. Wir suchen den ganzen See ab. Wir suchen auf jeden Fall jetzt den Plane Eater, Minions Eater oder Sea Eater. Und das Beste ist, wir werden jetzt mit der Drohne auch jeden einzelnen Winkel an diesem See absuchen, weil wir dürfen hier auf keinen Fall irgendwas übersehen. Ich fliege jetzt direkt mit euch zusammen ans andere Ende von dem See und da hinten ist schon was Weißes. Erkennt ihr das? Das sieht irgendwie komisch aus. Das passt irgendwie nicht in den See rein, oder? Als wäre da ein Strand, ein kleines Stück Strand. Das ja, aber macht keinen Sinn. So klein ist dieses Stück. Das kann nicht sein, oder? Hey, das sind ganz normale Lebewesen. Tiere, das sind Tiere. Aber was fällt euch noch auf, Leute? In diesem See ist noch ganz viel Unkraut. Und es schwimmt auch keiner drin, oder? Siehst du irgendjemand, der in dem See schwimmen geht? Und es ist auch keine einzige Person da, außer unsere 2 Fans, ihr da draußen. Ja, aber die sind ja am Steg und sind in Sicherheit. Und wir fliegen den ganzen See natürlich zum Glück mit der Drohne ab. Ihr könnt es sehen, ich mache gerade eine 360-Grad-Drehung um den See. Wir fliegen mal weiter, aber guckt euch mal an, wie schmutzig ist dieser See. Na, ich wollte gerade sagen, man nennt es Wasser, aber das Wasser sieht hier aus, als wenn es grün wäre. Grün, gelb, wie die Minions Eater. Guckt euch das mal an, vielleicht sind es ganz viele kleine Minions. Oh mein Gott, schaut mal, Leute, da kann man ja gar nicht drin baden. Das ist ja alles voller Pflanzen. Ihr seht gerade unsere Drohne und ganz viel Unterwasserpflanzen. Leute, lasst jetzt alle mal ein Like da. Ihr habt live unsere Drohne gesehen. Wir fliegen wirklich mit euch zusammen diesen ganzen See ab. Zum Glück haben wir eine ganz neue Drohne. Das bedeutet, wir haben auch ganz viel Akku. Wir können das ganze Video und das ganze Gebiet abfliegen. Weil das Gute ist, die Kinder hatten recht. Da war auf jeden Fall Minion Eater und See Eater in diesem See. Ihr seht es, Leute. Ich bin jetzt ganz hochgeflogen. Da haben wir einen besseren Überblick über den ganzen See und das Gebiet. Sollen wir mal uns umgucken? Allein der See sieht schon komisch aus. Schaut mal, Leute, der See sieht aus wie so ein Rechteck. Was ist das, ein rechteckiger See? Ich kenne Seen, die sind rund natürlich, aber das sieht künstlich angelegt aus. Ein See ist doch nicht rechteckig, der ist im Kreis. Was ist, wenn das ein Labor ist? Ein Minions Eater Seelabor. Oder ein ganz kompletter Eater-Labor. Hauptsache, dort werden irgendwelche Lebewesen getestet,
die alle so einen Mund haben mit Zähnen. Und ihr seht es, wie groß dieses Gebiet hier rum ist. Was ist Planeater? Nein, ist das, aber der ist gelb. Das ist Minions Planeater. Oh mein Gott, das ist der Minion Planeater. Wir müssen unbedingt hinterher. Der ist viel zu schnell, ich habe gar keine Chance, der ist schon abgehauen, ihr seht es, der ist weg. Habt ihr gesehen, wie schnell der geflogen ist? Wo ist der hingeflogen? Wartet mal, Leute, ihr habt in dem See den Minions Sea-Eater gesehen, in der Luft den Minions Planeater, aber wo ist der normale Sea-Eater und wo ist der normale Planeater? Es kann auch sein, dass der ganze See nur voller Minion ist. Deswegen ist auch gelbe Blumen im Unterwasser. Deshalb aber, wo ist... Da ist der See, Leute. Da haben wir den Minion Sea-Eater gesehen. Aber der Rest ist weg. Ihr könnt es sehen, Leute, Mann, ihr seht ja, wir fliegen hier live zusammen mit euch. Dieses ganze Rechteck, diesen ganzen See fliegen wir jetzt ab. Aber wo sind die alle hin? Ich weiß es nicht, auf jeden Fall ist in der Mitte des Sees dunkelgrüner blauer Fleck. Dann am besten ist, wenn wir jetzt da genau hinfliegen. Weil wir haben in der Luft jetzt Sea-Eater gesehen und im Wasser auch. Wir fliegen wieder runter, wir müssen näher ans Ufer, denn im Ufer und im Wasser haben wir die höchste Chance, jemanden zu treffen, ein Bösewicht. Und die Frage ist, wo ist jetzt Planeater? In der Luft, aber der ist abgehauen. Minions Planeater ist einfach so schnell weggeflogen. Der war so schnell, der ist einfach weggeflogen. Unsere Drohne konnte gar nicht hinterherfliegen. Da sind umgeknickte Bäume im Wasser. Ihr könnt sehen, da ragen zwei riesengroße Bäume in das Wasser rein. Leute, ihr lasst jetzt alle mal ein Like da, weil der See ist richtig komisch. Ich habe noch nie so einen See gesehen. Wie haben wir den überhaupt gefunden? Habt ihr jemals schon so einen See gesehen? Wenn ja, lasst ein Like da. Wenn nein, lasst ein Like da. Abonniert unseren Kanal. Einfach ein Like geben. Daumen hoch. Normalerweise, man kennt es mehr. Man kennt den See, der ist groß, ist rund. Man kann gar nicht ans andere Ufer schauen. Aber dieser See ist einfach so rechteckig. Jedes Eck hat irgendein Versteck und zum Glück sind wir mit der Drohne vor Ort und können alles abfliegen. Ich würde sagen, Leute, Mann, da vorne seht ihr den Steg, da haben wir die Kinder getroffen, ganz am Anfang des Videos, die sind jetzt aber auch weg. Gott sei Dank sind sie weg, aber sie haben uns den Hinweis gegeben, dass wir überhaupt zu diesem See fliegen sollen. Ihr seht es. Die haben nämlich den See entdeckt. Warte, da laufen sie, oder? Nein, bitte nicht. Da laufen Leute, ihr könnt es doch erkennen. 4 Stück da! Oh nein, was ist hier los? Das sind nicht die Kinder, aber das sind andere Leute. Da rennen 2 Leute. Warum? Was ich den Minion Eater gesehen habe. Sie rennen um ihr Leben. Die wissen, dass in dem See ein Monster ist. Sie hauen davor ab. Rennt! Ihr müsst schneller rennen, ihr dürft nicht am See sein. Leute, jeder, der sich jetzt am See befindet, ihr müsst wegrennen. Es kann nämlich sein, dass der Sea-Eater aus dem Wasser krabbelt und die Leute angreift und dann aufisst. Natürlich! Warum? Er hat Beine und Arme. Er kann einfach an Land gehen und einfach mit dem Mund alle aufessen, egal wer. Und der Planeater kann landen, laufen und sie auch aufessen. Sie sind in Gefahr, alle sind in Gefahr. Deshalb ist ja das Video auch so, alle Eater. Wir werden heute mit der Drohne alle Eater bewachen. Und Eater bedeutet aufessen. Jeder Eater kann jemand anderen aufessen. Wir haben den Minions Eater schon getroffen. Wir haben den Sea Eater getroffen, beziehungsweise den Minions Sea Eater. Der echte Planeater fehlt aber noch. Wir haben Minions, wir haben alles mit Minions schon getroffen. Hey, wenn wir Glück haben, essen sich alle Eater gegenseitig auf. Und weißt du was, dann ist es doch perfekt. Meinst du, die Minion Eater greifen die normalen Eater an und kämpfen gegeneinander? Und dann kommt Planeater und isst alle auf einmal auf. Aber warte mal, beide Eater sind böse. Minion Eater ist böse und Eater ist böse. Das heißt, ein Bösewicht gewinnt immer. Alle Eater sind böse, ist doch logisch. Deshalb müssen wir unbedingt mit der Drohne dranbleiben. Und ihr bleibt am besten bis zum Schluss des Videos dran. Weil ich weiß auch nicht, was jetzt noch alles passieren wird. Ich würde sagen, wir fliegen mal weiter zu dem nächsten See. Was hältst du davon? Es gibt ja noch einen weiteren See, der ist 5-mal so groß wie dieser See. Stimmt, aber der ist ganz in der Nähe. Da müssten wir mit der Drohne nur vielleicht 2-3 Minuten rüberfliegen. Und das Allerbeste ist, dieser See ist nicht viereckig, so wie dieser hier. Der ist eh so komisch. Ist er rund? Ich weiß es nicht, der sieht aus wie ein Pool, der jetzige. Und es gefällt mir nicht. Ich will weg von hier, das ist zu gruselig. Dann fliegen wir am besten jetzt zu einem anderen See, der ist gleich in der Nähe. Ihr bleibt dran, lasst ein Like da und dann hoffe ich mal, dass wir dort noch andere Eater finden. Wir sind auf dem Weg zu dem nächsten See und ihr könnt es schon sehen. Planeater! Oh mein Gott! Ihr habt gesehen, Planeater hatte was in den Händen. So, genau so. Spult mal zurück. Ich glaube, das war Buzz-Eater. Planeater hatte Buzz-Eater gefangen und ist weggeflogen. Ja, ganz genau. Ja, aus wie ein Hund. Sea-Eater. Oh mein Gott, und noch Sea-Eater im See drin. Der normale, echte Sea-Eater. Das ist jetzt nicht der Minions-Eater. Aber Planeater war doch gerade auch da. Warum? Wo sind die alle hin? Ich weiß es nicht. Bedeutet das, dieser See ist der normale See mit Planeater und Minions-Eater und Sea-Eater? Und ich hatte recht.
Alle essen sich gegenseitig auf. Du hast doch gerade gesehen, Buzz Eater war genau bei den Händen von Plane Eater. Ihr könnt es sehen, unser Hund hat auch Angst. Er hat wirklich Angst vor Plane Eater und Sea Eater. Aber ist alles in Ordnung, wir sind zu Hause. Du, unsere Drohne ist am See. Und euch da draußen kann auch nichts passieren. Leute, wir fliegen weiter. Wir haben jetzt auf jeden Fall den echten Sea Eater gefunden. Oh mein Gott, und ihr habt gesehen, Buzz Eater wurde einfach aufgegessen. So. Das bedeutet, in diesem See, der ist auch 5-mal so groß wie der andere, ist der normale Eater, Plane Eater, Sea Eater und Eater. Aber ich habe trotzdem Angst. Weißt du warum? Weil der See eben größer ist, könnte es sein, dass in dem See viel mehr Eater sind. Schau mal hier auf dem See, da ist eine Person und die paddelt auf einem Surfbrett, 2 Leute sogar. Wie kann man denn jetzt auf dem See mit irgendeinem Schiff oder einem Paddel da auf dem See rumfahren? Sie wissen nicht, dass das Sea Eater in dem See drin war. Wir haben es gesehen, ihr habt es gesehen, mit uns zusammen, Leute. Wenn ihr es gesehen habt, dann lasst mal ein Like da. Da war Plane Eater, da war Minion Eater, da war See Eater. Wir können sie aber nicht warnen, wir haben kein Mikrofon an der Drohne. Das bedeutet, die Leute sind auf sich alleine gestellt. Wir können nur eins, und zwar beobachten. Wir überwachen jetzt den ganzen See mit euch zusammen. Okay, und hier stehen ganz viele Autos, als würden die darauf warten, Schnappschüsse zu machen von dem Sea Eater. Hast du es nicht gesehen? Die ganzen Autos sind weggefahren, weil sie genau dieses Riesenmonster gesehen haben. Sie haben Angst. Sie fahren die ganze Straße weg. Okay, Leute, wir bleiben dran. Wir können diesen ganzen See abfliegen. Guckt euch mal an, wie groß der ist. Der ist 5 oder 10-mal so groß. Da brauchen wir auf jeden Fall länger, weil unsere Drohne ist eigentlich sehr klein. Das heißt, wir müssen mit der Drohne jetzt langsam den ganzen See abfliegen. Puh, ich bin so gespannt, ob wir noch den Minions Eater treffen und ob die miteinander kämpfen werden. Wie cool wäre das? Die Frage ist eher in der Luft, wo ist Plane Eater hin? Wir haben ihn gerade gesehen mit Buzz Eater, aber wohin? Vielleicht bringt Plane Eater den Buzz Eater. Da! Guck mal, was ist hier los? Oh mein Gott, da ist Sea Eater! 3 Sea Eater! Leute, habt ihr gesehen, es waren 3 Fische, aber es waren nicht normale Fische, sondern riesige Fische, See-Eater vom See, die euch aufessen. Ihr habt ja gesehen, wie klein der Surfbrett-Surfer war, so klein, und die Fische waren so groß. Alle so groß, das bedeutet, es waren wirklich die originalen See-Eater. Wir wissen jetzt aber immer noch nicht, wo Plane Eater mit dem Buzz Eater hingeflogen ist. Ich glaube, er hat den abgeliefert bei sich zu Hause. Aber das war doch kein Zufall, dass ein See-Eater mit dem Buzz Eater jetzt einfach so über den See geflogen sind. Vielleicht sind die ein Team, vielleicht können die 2 zusammen und beschützen sich. Oder alle Eater gehören zusammen und sind ein Team. Es kann auch sein, dass der Plane Eater den bösen Buzz Eater zu dem anderen See fliegt, wo die Minions Eater sind und da absetzt. Und dann, was passiert dann mit dem Buzz? Mit dem Buzz Eater? Der kann ja nicht ins Wasser gehen, der kann nur um den See rumfahren. Ich wollte gerade sagen, der Buzz Eater würde doch in einem See... Ah! Und da geht's Eater! Oh mein Gott, und noch See Eater! Die kämpfen miteinander, wie wir es euch gesagt haben, sie kämpfen! Ihr habt's gesehen, Mann, das war Minion Eater und See Eater zusammen gleichzeitig! Spult zurück, wenn ihr es nochmal sehen wollt. Ich glaube es nicht, spult zurück. Gleichzeitig, Mann, die haben kurz gekämpft, sind aber dann beide einfach im See weitergeschwommen. Oder untergetaucht. Wer hat gewonnen? Ich weiß es nicht. Es ging viel zu schnell und es ist viel zu spannend hier, das Video. Und das Problem ist auch, wenn beide in verschiedene Richtungen schwimmen, können wir mit der Drohne nicht in dem Moment entscheiden, links oder rechts. Wir können nämlich nur einem folgen. Wem sollen wir folgen? Minions Eater oder Plane Eater? Jetzt haben wir aber beide verloren. Und deshalb haben wir uns eben für die falsche Richtung entschieden. Und was ist passiert? Wir haben beide verloren und können jetzt gerade leider nichts mehr sehen. Deswegen fliege ich gerade hoch, weil von oben haben wir eine bessere Aussicht. Da können wir den See viel besser überwachen. Vielleicht finden wir ja dann einen. Umso höher, umso besser können wir mit der Drohne den See komplett überblicken. Guckt euch mal an, wie groß dieser See ist mit diesen ganzen Bergen um den See herum. Wahnsinn. Ich wollte gerade sagen, nicht nur der See ist so groß, sondern auch die krassen Berge, die sind ja riesengroß. Andererseits, die ganzen See-Eater, Plane Eater sind genauso groß. Und hier könnten wir auf jeden Fall einen der Seemonster finden. Wenn sie jetzt auftauchen würden, hätten wir sie sofort in Sicht. Was ist denn das los, Mann? Was ist bei dem See? Warum genau dieser See? Ich kann es dir nicht sagen. Der andere See, da waren ja nur die Minions Eater. Jetzt ist der Minion Eater so uns gekommen. Ja, und bei dem See sind alle See-Eater, Minion Eater, Plane Eater, Buzz Eater. Was passiert hier? Vielleicht kommt hier noch ein Helikopter-Eater. Nein, ich hoff's nicht. Oh, aber es wäre viel zu heftig. Leute, ihr lasst einen fetten Like, das schaut. Schau mal den Schatten an in dem See. Ist da was? Schau mal den Schatten. Ihr seht den Schatten. Vielleicht ist da ja Buzz Eater drin. Es kann sein natürlich. Ihr habt den Schatten gesehen. Normal ist der See ganz normal clear. Und jetzt schaut mal hier dieser Schatten an. Das ist einfach ein dunkler Fleck auf dem Wasser. Ich sehe ihn. Ihr seht ihn auch. Wir fliegen ihn jetzt mit der Drohne für euch zusammen ab. Oder war das nur ein Schatten von dem Berg?
Ich habe keine Ahnung, es kann natürlich auch sein. Aber es war im See drin, dieser riesengroße Schatten. Wir wissen ja genauso wenig wie ihr, deswegen machen wir das ja für euch. Wir wollen das mit euch erkunden, wir wollen die mit euch sehen. Deshalb, Leute, lasst jetzt alle mal noch ein Like da. Wir sind extra bei dem See mit unserer Drohne vor Ort für euch. Ich mache mir nur eine Sorge, und zwar sind da viel zu viele Leute noch auf dem Wasser. Was ist, wenn die gegessen werden? Die müssen sofort weg vom Wasser. Ja, nein, oh mein Gott, Seeiter! Schaut es mich an, der hat einen Mensch fast umgehauen. Und das Krasse ist, Leute, ihr habt es gesehen, er schwimmt nach rechts, das bedeutet, er ist an Land geschwommen. Ist genau da ans Land. Leute, guckt es euch an, dieser eine Surfer ist umgekippt. Oh mein Gott, es tut mir so leid, aber was soll man denn machen? Das Problem ist, dass die Leute das ja nicht sehen. Wir haben die Drohne, die in der Luft ist, aber das haben die ja nicht. Ich habe eine Idee, wir brauchen jetzt deine Hilfe. Du musst dieses Video jetzt liken, also einen Daumen nach oben geben. Schaffst du das? Klick jetzt nach oben, dann kannst du die Leute retten. Du! Und wir retten sie jetzt auch, und zwar mit unserer Drohne und mit euch zusammen. Okay, wir fliegen weiter, Leute. Wir haben nicht mal die Hälfte von dem See abgesucht und schon so viele Seemonster gefunden. Das ist Wahnsinn. Aber warum, wie gesagt, warum gerade dieser See? Warum sind da so viele Seemonster, Minion-Eater, Bus-Eater, Plane-Eater, alle in einem Pack? Ich habe keine Ahnung. Wichtig ist jetzt nur, dass wir noch einmal Plane-Eater sehen, weil ich habe Plane-Eater jetzt nicht mehr entdeckt. Ja, wir müssen aber erstmal das Wasser absuchen, weil wir gerade See-Eater gesehen haben, der diesen einen Surfer gehabt hat. Und bis Plane-Eater den Bus-Eater abgesetzt hat und wieder zurückkommt, kann einige Zeit vergehen. Eben, und See-Eater war gerade live, wir haben ihn gesehen. Schaut euch an, da sind so viele Surfer noch. Was machen die auf dem Wasser? Kommt zurück, hallo, kommt zurück. Da schwimmen extra noch Leute, sehr wenige. Sehr, sehr wenige, aber es schwimmen immer noch Leute auf dem See, obwohl wir alle gesehen haben, was dort passiert. Ich muss eins lassen, diese Leute auf dem See, die sind richtig mutig, Leute, die haben so viel Mut, ich bin begeistert. Mut? Oder sie wissen es einfach nicht besser, weil wir können es ja von der Luft aus sehen, aber sie können es nicht sehen. Du hast recht, die sehen es gar nicht, wenn das Sea-Eater unter den durchschwimmt. Überleg mal, es geht unter Wasser ein See-Eater durch, da können wir das mit der Drohne sehen, aber wenn du dort auf dem Surfbrett bist, kannst du es doch nicht sehen. Du konzentrierst dich. Genau, und das hier ist kein Sea-Eater. Du konzentrierst dich aufs Wasser und auf dein Surfbrett, aber doch nicht, was unter dir schwimmt oder Plane-Eater in der Luft wegfliegt. Da hast du komplett recht. Ich würde das auch nicht auf den Boden gucken. So, wären wir dort im Wasser, hätten wir auch überhaupt keine Ahnung. Wir haben nur eine Ahnung mit euch zusammen, weil wir eben mit der Drohne vor Ort sind und unsere zwei kleinen Kinder, unsere Fans, gesagt haben, wir sollen dahin fliegen. Ihr seid es da draußen. Ihr da draußen habt uns geholfen, die ganzen Seemonster zu finden. Minions-Eater, Plane-Eater und Sea-Eater. Das ist Wahnsinn. Danke, ihr habt euch gerade live gesehen, deshalb vielen, vielen Dank. Lasst für euch selber alle mal einfach ein Like da und wir werden mit der Drohne jetzt weiterfliegen. Ich darf die Fernbedienung nicht loslassen, aber ich wollte mich bei euch bedanken. Ich fliege weiter. Wir müssen auf jeden Fall den Plane-Eater finden. Weil sollte die Drohne ins Wasser stürzen, du weißt, was das bedeutet, das war's mit der Drohne. Die Drohne ist weg und ich werde nicht an diesen See fahren, weil da sind so viele böse Leute drin. Ihr habt's gesehen, diese Monster. Da gehen wir nicht rein und tauchen nach der Drohne, auf gar keinen Fall. Nein. Und wenn die Drohne abstürzt, dann ist das Video vorbei für euch. Eben deshalb, wir bleiben auf jeden Fall für euch jetzt noch live in der Luft. Schaut euch das mal an, da drüben ist eine richtige Stadt am See. Ja, und trotzdem sind nur 2, 3 Leute im Wasser. Stimmt. Weil die wissen alle Bescheid. Nicht alle, aber fast alle. Bei so vielen Einwohnern in dieser Stadt würde doch Minimum die Hälfte in ins Wasser gehen bei dem Wetter. Da wären 50, 60 Leute im Wasser. So waren es aber gerade, wo wir gesehen haben, 3 Stück. Weil die wissen, was dort in diesem See zu Hause ist. See-Eater, Minion-Eater, Plane-Eater noch in der Luft. Das sind die Touristen, die nicht wissen, dass in dem See Monster leben. Ja, aber wir wissen es und sind zum Glück nicht vor Ort, sondern nur mit der Drohne. Ich fliege näher, weil da ist noch ein Surfer, der schwimmt gerade in die Bucht. Oder was macht er? Nein, du hast recht. Ihr seht es im ganzen Wasser. Ein einziger Surfer-Person ist dort. Gott, immer mehr Leute gehen raus aus dem Wasser. Ihr seht es, guck mal, die stehen an dem seichten Ebene. Weil die ganzen Monster auch sehr groß sind. Übersehen kann man sie fast nicht. Also ich sehe bis jetzt noch niemanden auf Land, obwohl der See-Eater aufs Land gegangen ist. Stimmt, die bleiben eigentlich immer im Wasser. Vielleicht haben die mit sich selber zu viel zu tun und bleiben einfach in dem See drin. See-Eater. See-Eater hat Angst vor Minions. Ah, nein, Plane-Eater. Plane-Eater, ihr seht es mal ganz kurz vor dem Wasser. Aber komplett schwarz, als wäre er angegriffen worden. Und ohne Bus-Eater. Hä? Davor war doch Plane-Eater mit Bus-Eater zusammen. Jetzt haben wir Plane-Eater alleine gesehen und ist aber so knapp über dem Wasser geflogen. Und komplett angekokelt, als hätte Bus-Eater und Plane-Eater miteinander gestritten. Das haben wir nicht gesehen. Was ist da passiert? Ich
weiß es nicht. Guck mal, da vorne ist irgendwas Rotes im Wasser. Seht ihr das? Natürlich, ja, genau da in der Mitte des Wassers, Leute, seht ihr das? Wir fliegen mal näher, da ist irgendwas Rotes, weil Rot ist eine unnatürliche Farbe. Im Wasser, das blau ist, würde Rot da gar nicht reinpassen. Aber jetzt wissen wir auf jeden Fall, Was ist da? was ist da im Wasser? Seeiter? Pass auf, Mann! Was passiert hier? Was ist Seeiter? Der isst einfach die Leute. Das kann doch nicht sein, der wird einfach aufgegessen! Wir müssen hin und sie retten. Los!